Das Wasser rauscht, das Wasser schwol, ein Fischer saß daran, sah nach dem Angel ruhevoll, kuhl, bis an Herz hinan, und wie er sitzt, und wie er lauscht, teilt sich die Flut empor, aus dem bewegten Wasser rauscht, ein feuchtes Weib hervor. Sie sprach zu ihm, sie sang zu ihm, Was lochst du, meine Brut, mit Menschenwitz und Menschenlist, hinauf in Todesglut? Och, wusstest du, wie's Fischlein ist, so wolle ich auf dem Grund. Du stiegst herunter, wie du bist, und wurdest erst gesund. Das Wasser rauscht, das Wasser schwol, netzt ihm dem nackten Fuß. Sein Herz wuchs ihm so sehnsuchtsvoll, wie bei der Liebstengruß. Sie sang zu ihm, sie sprach zu ihm, da war's um ihn geschehen, halb zog sie ihn, halb sank er hin, und war's nicht mehr gesehen.